Hallo YouTube, heute ein neues Gameplay auf Outpost. Zu dem Gameplay ist zu sagen, bevor wir angefangen haben, haben die anderen grosse Fresse gehabt. Sie haben gemeint, sie können uns da auseinandernehmen und keine Ahnung, bla bla bla. Wir sind nur das Zweite unterwegs. Nur ich und der Kollege. Und die anderen zwei oder drei kennen wir nicht. Und jetzt schauen wir mal, was passiert. Ich bin mit der PP90 unterwegs, mit Schnellfeuer und Schalldämpfer. Delta Team, die Ziele einnehmen. Semtex, Flash, Standard. Alpha wird gesichert. Und ich habe Freddy dabei, den Heli und den A AH6. Gesichert. Wir sind in Führung. Der Feind hat gut. Charlie. Da gehen wir mal schauen, da kommen schon die Ersten. Starter haben wir, da sind das ganze Team. Das ganze gegnerische Team. Diese sind nämlich im Clan. Kompletter Clan, der da gegen uns spielt. Und sie haben also sehr gut gespielt, muss man dazu sagen. Bravo gesichert. Predator Wie man Rakete sieht. einsatzbereit. Geben sie Mühe. Aber scheiße, wie es tönt, sie haben keine Chance. Wird gesichert. Können wir schön gemütlich mal das C rein. Ich habe nicht viel Schuss, Charlie wird gesichert. Aber macht nichts, brauche ich auch nicht bei diesen Gegnern. Delta Helikopter Da ist einsatzbereit. der Heli. Verbündete Warten wir Cobra gerade mal. Tipptopp. Irgendwo dort hinten ist doch einer, da ist er so. Und weg. Sehr gut, sehr gut. Bravo. Ja. Wir haben Charlie Sehr verloren. Können wir natürlich gerade schauen, gerade wieder reinnehmen. Das finde ich ja immer das Beste, da kommen so Clans. Meinen, sie können da etwas reissen und so und dann nimmt sie einfach das Zweite auseinander. Einfach das Zweite auseinander. Das ist so geil. Da hat einer Glück gehabt, mit gemessert. Ei, ei, ei. Geht's selten, aber kommt vor. Verbündete Predator-Drohne im Anflug. Achtung, feindliche Aufklärungsdrohne gesichtet. Ja, jetzt haben sie schnell beide Fähnchen genommen. Aber das kratzt sich natürlich nicht weiter. Können wir einfach wieder holen. Ja, das Team kommt. Alpha gesichert. Jetzt gerade wieder zum C führen. Vor ist irgendeiner im Container. Das Team hat noch schon. Gut, weiter. Das gegnerische Team ist so schlecht, für das sie so eine grosse Fresse gehabt haben. Nehmen wir so etwas von grob auseinander. Sogar Sniper während dem geblendet werden. Haben keine Chance. Treffe ich einfach nicht, währenddem ich geblendet bin. So, wow, was ist mit denen alles gut? So. Glück gehabt, dass der Super Sniper uns nicht verwünscht hat. Dann nehmen wir noch schnell mit während dem C rein. Dort hinten wieder der nächste. Jetzt habe ich keine Schüsse mehr. Der trifft mich nicht, weil er ja so ein super Spieler ist. Danke, Teamkollege, hat mich gerettet. Predator-Drohne startbereit. Wiederhole. Freddy wieder Predator-Drohne parat. startbereit. Wir haben noch das Treffen. Nicht, schade. Haben wir noch keine Munition? Kann ich nicht. Gut. So, kann ich die Knarre können auflesen zum Glück. Scorpion mit Schalldämpfer. Die grosse Frage, wo sind's? Wo sind's? Jetzt sind einfach alle irgendwo am Campen. Ich probiere jetzt zu nehmen, aber natürlich schaffe ich das nicht. Ganz klar. Und wir sind einfach überall, unser Team ist super stark, spielt super. Sie haben einfach so keine Chance. So keine Chance, sie sind einfach nur schlecht. Unglaublich, was da gerade abgeht. Scheiße, blöder Fehler, keine Munition mehr gehabt. Luftraum wieder mal nicht frei, das ist ja klar. verlieren Charlie. Da, mal schauen. Irgendwo sind sie doch noch. Wir verlieren C. Sie sind nämlich so schlecht, sie sind nie vom C weg. Sie campen nur immer beim C umeinander. Sie bewegen sich nie ein bisschen weiter, probieren etwas einzunehmen oder irgendetwas. Sie sind einfach nur schlecht. Unglaublich schlecht. Da jetzt ein schöner Double Kill. Nein. Vielleicht noch Granaten. Tipptopp. Boom. Delta, Verbündete Cobra Das nähert muss sich. Sein. Oh. Dann geht das auch nicht mehr lang. Und sie haben es gemerkt, dass sie einfach nur schlecht sind. Und dann passiert das. Ich sage nur Bravo, Bravo, ha, ha, ha. Nein, scheiß Mann, die sind ja so hure schlecht. Das ist ja unglaublich. Feindaufgabe, das habe ich bis jetzt zweimal erlebt. Aber tatsächlich eine grosse Fresse am Anfang. Horror. Horror einfach. Horror. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Ein anderes Mal. Ciao zusammen.